Machen wir einen feinen Horucke, und zwar den perfekten Horucke. Meine Assistentin, die liebe Patricia, hat mir bereits einen Horucke gebracht. Der ist schon schön auf Zimmertemperatur, das ist ganz wichtig. Sie bist die saubere Assistentin. Jetzt zauberst du da etwas. Tada! Ich gehe wieder weg. Und ich mache jetzt eigentlich nur eins. Ich möchte ein ganzes Stück bröteln. Und ganz wichtig an diesem Video ist, ich werde euch zeigen, warum ihr warten müsst. Darum nehme ich ein Stück, das ist unser sogenanntes Wartestück. Das ist das da. Und das da ist das Nicht-Wartestück. Und was das bedeutet, siehst du innerhalb von dem Video. Das heißt, dihei musst du das nicht machen. Genau. Verstanden? Das Dihei ist- kannst du am Stück bröteln. Daheim macht man am Stück oder man macht schöne Steaks Oder ich draus. mache Murierung, das ist. Darf man zeigen? Ja, da liebe ich. Es ist nebenbei mein Lieblingsstück. Der Rindshorrücken ist wunderschön marmoriert. So schön. Und genau das Fett, das platzt nachher wunderbar auf, wenn er gut brötelt. Ich nehme da bewusst unseren Stickhauspfeffer, weil ganz ehrlich, mehr braucht es eigentlich nicht. Und ich tue auch nur ganz fein ein bisschen einstreuen, weil am Schluss kann man immer noch nachwürzen, wenn er dann fertig ist. So, bewusst wenig. Die andere Seite. So andere Seite. Viel wie nötig, so wenig wie möglich. Absolut. Ja, nicht panieren. Wow. So, dali. Voilà. Und schon sind wir parat. Ah ja. Ich empfehle euch, bei so einem feinen Stück Fleisch, wenn ihr da habt, einen kleinen Grillthermometer zur Hilfe zu nehmen. Man kann im ganzen Internet findet man immer Kerntemperaturen raus. Könnt ihr googlen, Kerntemperatur, zum Beispiel Horucke, und dann kommt dort ein Grad, wo irgendwo zwischen 51 bis 55 Grad ist. Ich würde sagen, Entschuldigung, wenn du bis am Schluss bleibst, muss man nicht im Internet sagen. Genau. Du verratest Temperatur. Ist das eine Abmachung? Absolut. Also, dabei bleiben, liken, die liken und was kommentieren, erfahren alle Geheimnisse. Perfekt. Wir antworten sogar persönlich, wenn ihr Fragen schreibt. Jetzt tun wir das aber noch nicht jetzt Ah, rein. Entschuldigung. Ich kann nur sagen, dass wir den nachher brauchen. Der Grill ist bei 230, 250 Grad. Und wir gehen jetzt mit dem feinen Stück Fleisch hier auf die grosse Hitze runter. Vom Das heisst, heissesten wir ist- nehmen den, ich tue den super in die Mitte und tue den zweiten, unser Nicht-Wartestück, nebenan. Ich schaue auf die Zeit. Sehr gut. Und dann nehmen wir hier einen von diesen zwei. Soll ich heben für dich? Gib schnell. Danke vielmals. Sehr Ich gut. will auch mal eine Assistentin im Leben. Also, wir haben die Orange. Viele fragen sich jetzt auch, aber Stedi, da gibt es doch schon mit Bluetooth und da kannst du dann übers Handy schauen. Das kann man machen. Habe ich auch. Aber ganz ehrlich, das funktioniert immer. So, So. können wir so sein lassen. Und da kann ich hier Jetzt kannst du den nebendran. einfach abhängen lassen. Das macht gar nichts. Ah, da kann ich sogar abstellen. Guck, es langt genau. Der Vorteil Oh, ist noch ist, schön kühl jetzt. so sehen wir von außen her bereits, wie es im Fleisch inneren warm wird. Und bei einer spezifischen Temperatur, die ich am Schluss verrate, danke für den Hinweis, holen wir ihn dann wieder raus und dann zeigen wir euch den letzten Trick. Bleibt dran bis zum Schluss, macht ein Like rein, bin gleich wieder zurück. Wie geht es unserem Horrücken? Gehen wir schnell schauen. Und ich nutze und lege nur ein paar Farben bis. Oh! Ich tue ihn jetzt einmal wenden während dem ganzen Grillprozess. So, das ist aber immer so mit der Probe. Das Oh, Thema. das sieht aber schön aus. Ich bin jetzt so hypnotisiert gewesen vom Fleisch, dass ich vergessen habe, ich wollte die hier auf dem Grill tun. Nie Frauenhitze am Grill. Bin immer noch Ich bin wirklich hypnotisiert gewesen. So schön. 3, 4 Wow. Minuten, dann sind wir parat. So, parat. Das kleine Stückchen ist bereits ready. Wow. Ich hebe da für dich da. Genau, so ist Gut. perfekt. Geh wieder Nehmen wir zumachen. da gleich weg, den braucht man nicht. Und jetzt ist das das Stück, wo wir gesagt haben, so machen wir es nicht. Sieht schön aus. Und genau darum machen wir es so. Schaut mal. Oh, kann man gleich da drauf? Sieht perfekt aus, oder? Ich nehme gleich. Sieht super aus, die Farbe, ja? Voilà. Ja, mach so, genau. Noch So, besser. schaut mal. Perfekt. Da lassen wir hier, ne? Da lassen wir da. Und jetzt machen wir aber nachher zur Veranschaulichung noch Folgendes. Seht ihr, was da wegläuft? Ja, schon einiges. Da ist der Zaubersaft. Wie wir das besser machen, zeigt er jetzt gerade. So, Deli, wir haben genau 52 Grad Kerntemperatur. Jetzt ist es Zeit zum Rausnehmen und zum es richtig machen. Patricia, hilfst du hebe mir wieder wieder. mit der Probe bisschen gut? Ja. Geht das über den Ja, Grill das rein? Ich ziehe da weg. Danke. Nehme ich so Deli. mit weg. Tipptopp. Voilà. Und jetzt ganz wichtig, bisschen gut, so schnell wie möglich Ah, die Alufolie. Alufolie. Natürlich, Chef! Hat er das gehört? Ich schon. Trotz dem Zug und Durchhuschen. Chef Grillmeister! So. Ah, und jetzt? Assistentin, Uhr einstellen auf 7 Minuten. Genau. So. 7 Minuten, los. Warum machen wir das so und warum so schnell? Ihr könnt euch vorstellen, das haben wir hier vorher schön demonstriert, wenn ihr das Fleisch aufschneidet, bevor es geruht hat, das ist die Ruhephase, fließt euch der ganze wunderschöne Saft aus dem Fleisch raus. Das sieht man hier schon gut. Guck. Ja, und so einem versalbeten Teller, man viele sagen, ja, weißt du, oh, männlich. Nein, es geht darum, wir möchten am Schluss, dass sich der Saft kann zurückziehen ins Fleisch. Das ist der Punkt 1. Der Punkt 2 ist so, ihr müsst euch vorstellen, ihr liegt im Solarium rein, so wie jetzt ein Stück Fleisch, und dann geht ihr raus. Beim Fleisch wie bei der Haut passiert nachher Folgendes: Es fängt an nachgaren. Das heisst, wir erwarten nur 4 bis 5 Grad mehr am Schluss und haben erst dann das richtige Stück Fleisch gemacht. Darum, kurzen Moment Geduld. Wir sind gerade retour. Ob du den Unterschied siehst, sehen wir in 5 bis 7 Minuten. Gib mir einen Moment Zeit. Und ganz wichtig, ich möchte nachher von dir in den Kommentaren wissen, wie du in Zukunft machst. Der perfekte Hohlrücken, der alle begeistert. Wie ihr gesehen habt, was ich behauptet habe, das Fleisch hat sauber auf 61 Grad nachgezogen. Genau darum geht man nie genau auf die Temperatur, sondern ein bisschen drunter. Ich nehme jetzt den weg. Jetzt möchten wir das Wunderstück anschauen. Tipptopp. Und wenn wir das jetzt tranchieren, werdet ihr den Unterschied sofort sehen. Das heisst, erstens geht mein Messer viel ringer durch. Ich muss gar nicht drücken. Wir müssen jetzt mal schauen, wie das aussieht. Das gleiche Stück. Jetzt könnt ihr sagen, ja, aber das eine hast du früher weggenommen. Ja, die Der ist Temperatur kleiner gewesen. ist bereits erreicht gewesen, genau. Und jetzt geht es eigentlich genau um das. Das, was jetzt noch ein bisschen rauskommt, ist kein Blut mehr, sondern ist wirklich der Fleischsaft. Das heisst, der Rest, ihr seht jetzt auch, es wird nie so rot, wie es hier nebenzu ist, sondern es ist wunderschön rosa, wie wir es wollen. Im Vergleich hier dazu lege ich das schnell an, nehme von dieser Seite ein Stückchen, einfach, dass ihr den direkten Vergleich habt. Jetzt könnt ihr selber aussuchen, ob ihr eurem Besuch das hier möchtet offerieren oder lieber das hier. Darum, wichtig, immer in Alufolie packen, 7 bis 10 Minuten warten lassen. Ihr seht auch, es riecht noch, also es ist richtig schön heiß. Ich mache jetzt hier für uns ein bisschen Stückchen, dann können wir das Ah, tiptop. brauche ich gar kein Messer. Guck, ich bin schon voll parat. Ja, habe ich extra schon für dich geschnitten. Ich liebe das Messer. Ein Darf guter man? beim perfekten Hohlrücken. Ich tue das schnell anstellen. So, oder? Danke, Assistentin. Ja, danke fürs Machen. Einen guten Und wünschen dir wir euch. nochmal vielen Dank fürs Dabeisein. Oder schön, dass du das erste Mal dabei Und bist. jetzt einen Daumen rauf. Ja, auf das spätestens Stückchen. jetzt. Er hat jetzt alle Geheimnisse verraten. Temperatur, alle, nicht alle Geheimnisse. Und da, jetzt zum Schluss, kann man das machen, muss man nicht. Noch ein Steinkuss-Pfeffer drüber. Und perfekt wird das Teil. Ciao miteinander. Vielen Dank. Ich könnte sagen, wir stehen in Frankreich, aber es ist wie steht in Weinfelden. Fantastisch. Danke fürs Zusammenarbeiten. Bis nächstes Mal. Ciao miteinander.